Krieg bleibt immer gleich. Und somit grüß zurück. In der letzten Episode schmierte mir das Spiel ab. Richtig, du hast es richtig gesehen. Wir sind nun zurück in der Red Rocket. Wie du gesehen hast, heute wieder mal eine Baufolge. Das Bauintro hast du ja eh gesehen, die Bauintro-Musik und alles, was dazugehört. Und wir werden jetzt mal anfangen, Berge ballistische Faser aus Vault-Tec-Büro, das werden wir später machen. Jetzt fangen wir mal an ins Bauen. Und zwar, ich habe mir das Ganze so vorgestellt. Schau her, wir haben ja da diesen Aufbau bereits vor uns. Die tun wir weg. Da werden wir dann die Betten herstellen. So. Genau, da hab ich noch ein paar Rüstungen drinnen. Und zwar, ich hätte mir das Ganze so vorgestellt. Jetzt zeig ich dir gleich was. Ja. Sehr trefflich. Sehr, sehr, sehr. Das ist natürlich an künstlerischer Schaffenheit ja gar nicht zu überbieten. Oder zu unterbieten. Na, wir werden das so her da. Genau. Dann stellen wir hier ein paar Wände auf. So, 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 so. Da machen wir nix zu, da machen wir so, da machen wir so. Genau. Dann hätte ich mir das Ganze so vorgestellt. Schau her. Jetzt muss ich erst schauen, wie wir das am geschicktesten machen. Ist ja nur gut, dass jetzt des Nächtens ist. So. Und da haben wir einen vierten, genau. Ja, sehr gut. Dann brauchen wir Strom, brauchen wir einen Generator, da können wir so einen her tun. Dann wir da her, ganz auf gemütlich, ganz auf leger. So. Ich hab keine Ahnung, wie lang wir da jetzt bauen werden, aber a Zeitl sicher. Vielleicht machen wir die Red Rocket gleich soweit fertig. Genau. Dann brauchen wir eins. Zwei. Jetzt stellt sich nur die große Frage. Na, da kommen wir nicht vorbei. Nö, da ist uns die Rakete im Weg. Da machen wir's so. Plopp. Und plopp. Dann machen wir plopp und plopp. Sehr gut. Dann können wir da noch einen runter. Plopp. Und plopp. So. Ach, wie das da hingeht. Ja, das ist ja Wahnsinn, du. Das ist ja ein Wahnsinn, du. Da stellen wir einen her und da stellen wir einen her. Plopp und plopp und plopp und plopp. Sehr gut. Okay. Da habe ich jetzt gerade mir etwas gedacht, bevor ich runterfiel. Plopp. Und plopp. Genau. Dann könnte man hier doch ein Lichtlein anbringen. Oder auch drei. Je nachdem, wie du willst. Na, das gfallt mer da eigentlich net. Das möcht ich alles so belassen, das passt alles. Dann brauchen wir ihn hier. Hier neben. Sehr gut. Dann stellen wir hier rein die Betten. Genau. Dort haben wir jetzt Betten her. Betten, Betten, Betten. Einmal, zweimal, dreimal, viermal. Schauen wir mal, ob wir diese Wand hier zubekommen. Das tät mir jetzt echt jucken. Shit, da ist ein Loch. Jetzt. Na, schau. Irgendwas blockiert da. Na, jetzt geht's. Sehr gut. Und da müssen wir zumachen. Da brauchen wir so eine Holzstruktur. Ich nehme mal an, Wieso geht das nicht? Keine Ahnung. Dann müssen wir das so probieren. Ah, da haben wir schon ersten Siedler. Drei sogar schon. Wow, Baby. Die werden wir gleich einteilen. Wir brauchen Wasser. Warte mal, wir fangen einmal zuerst mit dem Essen an. Das ist, glaub ich, das Ausschlaggebendste für glückliche Siedler. Was? Bei mir gibt's doch keine glücklichen Siedler. Bist du deppert? Also die Performance, naja, unterirdisch. Ist egal. Wo tun wir denn das hin? Weißt was? Tun wir da her. So. Ich bin da eher, du weißt das eh, wenn du mich schon länger verfolgst, ich bin ja da eher der pragmatische Typ. So. Dann brauchen wir wieder ein paar Felder. Essen. Wie viel haben wir denn Mutterbeeren? 101 und 32 Mais. Und ja, ich habe mir erlaubt, die Hunde, die hier waren, zur Burg runterzugeben. So. Weil komischerweise mit der Mutterbeere steigt nämlich die Moral in den Siedlungen. So. Perfekt. Genau, so hab ich mir das net vorgestellt. Gut. Plünderstationen. Das ist bei mir jetzt mittlerweile schon ein bissel, ja, die Plünderstationen nehmen bei mir nämlich schon Überhand. Dann machen wir mal die drei da her. Genau. Dann haben wir, warte mal kurz, wir brauchen, da haben wir weg, da haben wir weg, dort haben wir weg, das haben wir weg. Passt. So, Mädchen, du darfst dich da mal austoben. Verstehe. Sehr gut, wenn du verstehst. Das macht mich richtig happy. Und zwar einmal, zweimal, dreimal, viermal. Du wirst gleich sehen, was das wird. Wir könnten da noch einmal. Wie breet is denn das? Was das da, da machen wir noch a Reih. Genau. Da ist Platz und da ist auch Platz. Okay, jetzt möcht ich aber schauen, ob sich das vom Platz her ausgeht, was ich mir da jetzt vorgestellt hab. Wo war denn das drinnen? Ich glaub, da. Kann man das da draufstellen? Ja. Das kann man da draufstellen, sogar sehr geil. Kurzer Blick. So. Des is da zugänglich un dann mache mer die Seite aa zugänglich. Genau. Die werre mer wegtun. Da lasse mer uns was anderes einfallen. Man könnt doch glatt noch mal hergehen und da noch einmal eins verbreitern. Ja, ich mag das eher pragmatisch, genau. Hupsa! Dann bräuchte ich Na, das brauch ich net. Das brauch ich aa net. Ich bräuchte Wände. Und zwar Na, die net. Da hat's bessere gegeben. Genau, diese hier. Hupsa! Was hab ich mir jetzt gedacht? Ah ja. Na, was, was, da reichen, für die Siedlung reichen die kleinen. Wart einmal. Mal anders gestalten, so. Dann. Rüstung. Ah. Waffen. Wir können ja später noch immer hergehen und das ein bissel ausbauen, hätt ich mir gedacht. Waffen und etwas für die Moral. Ja, schaut net so unscheiße aus. Das schaut absolut net unscheiße aus. Jetzt schau ich mal nur grad, ob wir da vielleicht Wände haben. Wart einmal, können wir die da anheften? Nö. Nö. Müssen wir Holz nehmen. Hilft nix. Na, dann brauchen wir den Doppelstockboden da. Diesen da. Genau. Jetzt überlege ich nur gerade, wo könnten wir das Wasser hin tun? Produziert 10 Wasser. Einmal. Zweimal. Dreimal. Einmal. 30 Wasser. Sehr schön. Wart amal. Da werren die NPCs awwer vorbeikomme, wann se jetzt schun so deppert san. Na ja, gut. Was hammer dann da herinnen? Nen Friseur und OP. Dann is das bei die Ressourcen oder is das bei der Deko drinnen? Ich schau mal da ins Sonstige. So, falls wer en Hund mit hat, was eh selten is. Später, ich möcht schauen, dass mer uns Katzen auch noch holen. Weil die treiben ja die Moral auch noch zusätzlich in die Höhe. So, muss jetzt eh schun aufpassen, net, dass mei PC ins Straucheln kummt. Nur weil ich da alles vollkleister. Naja, das will mer natürlich aa wieder net. Na, da gibt's ja einiges. Da gibt's ja eh einiges an Dingen. Ja, nachdem er die Hälfte oder knapp drei Viertel da überall herumraucht im Sein-Sein, werden wir natürlich diesen Dingen da halt ein bissel, ja, Nachdruck verleihen. Was hammer dann da herinnen? Nix. Was für ein Scheiß. Schaut geil aus. Ja, was net alles möglich is. Na. Okay, Möbel. Sehr gut. Ah, das gefällt mir schon mal ganz gut. Wo sind die anderen Siedler? Da sind insgesamt drei ausgeschrieben, aber wo sind die? Ja, was weiß ich. Wir machen jetzt mal mit die Betten weiter. Da brauchen wir noch einige Betten. Ah, da ist ja Dach, sehr gut. Ja, es hilft, die Betten helfen da nix, sobald se net überdacht san. Sobald die Betten nicht überdacht sind, steigt auch die Moral nicht. So. Ma, das is a 16 Betten. Eins, zwei, drei. Ja. Das kenne ma dabei so lassen. Wir haben jetzt 19 Betten, fünf werden wir noch aufstellen. Und zwar keine Ahnung wo. Da hinten ist der Eingang. Oder hab ich, Trottel, den auch schon zugemacht? Nein. 20. 21, 22, 23, 24. Okay, natürlich 24 Betten bedarf natürlich auch, warte mal kurz, einer immensen Menge an, wie heißt's so schön? An Wasser und Essen. Okay, da geht nix rein. Sehr gut. Was fehlt uns jetzt noch? Schutz. Wie viel können wir denn von denen bauen? 204 Stück. Sehr schön. Naja, weißt was, pragmatisch gedacht. Eins, zwei, drei. Wenn ich mich recht entsinne, ist da hinten ein Spawnpunkt für die Gegner. Eins, zwei, drei, vier, sechs. Und die Seite werden wir von da oben aus verteidigen. Genau. Perfekt. So war das nicht gedacht. Ah, das klappt da nicht ein. Okay, dann müssen wir das so belassen. Den stelle mer da her. Perfekt. Und so ziemlich alles is abgedeckt. Nee, noch nicht ganz. Müssen mer so machen. Wenn das andere net geht, müssen mer so machen. Und dann hammer da nochmal drei Stück her von den kleinen, net Wachposten, Geschütztürmen. Dann nehmen mer uns die kleinen, genau, so zur Unterstützung. Perfekt. Das ruckelt jetzt zwar schon, aber pff, wurscht. Wir müssen da eh net leben. Ja, im Endeffekt, wir können jetzt eigentlich nur warten, bis Siedler kommen. Aber warte mal. Um die Sache mit dem Essen etwas zu vergrößern, stelle mer da. Oder tun mer da auch noch drei her. Ungefähr eins, zwei. Drei. Genau, und da tun mer wieder, was tun mer denn da dazu? Also das produziert nur ein halbes, oder mal das. Wir haben ja von denen auch noch genug. Eins, zwei, drei, vier. Eins, zwei, drei, vier. Eins, zwei, drei, vier. So. Okay, so weit, so gut. Hab ich jetzt irgendwas vergessen? Märkte hätt mer genug. Wer bist du? Ah. Sicher. Und du, Zauk? Okay. Daher. Wasser. Weißt du was, wir bauen einfach noch eine zuwa. So her. 60 Wasser, 12 Essen. Wer bist du? Ah, das ist der Dandler. Wart. Dann machen mer's so. Der eine würde wohl reichen, oder? Ja, vielleicht tut sich da später mal irgendwas. Schauen wir mal. Ja, wir schauen eigentlich nicht so deppert aus mit Red Rocket. Jetzt können wir eigentlich eh nur mehr warten. Ja. Jetzt müssen wir mal ein paar Ingame-Tage warten, um zu sehen, wie das Ganze wächst, et cetera. Haben dann die Siedler da alles. Und für heute sag ich mal Pfiat di. Ich frage mich, was du jetzt gemacht hast. Nix. Nichts, Kyri, du Pflaume. So. Boah, 63. Sin mer gut unterwegs. So, da. Jetzt reisen wir zur Burg. Wie gesagt, wir kennen da eh später weiterbauen. Das ist jetzt einmal nur provisorisch, damit die Siedler alle kommen und hin und her und bla bla bla, ein glückliches Dasein fristen. Und wir reisen jetzt schnell zur Burg, legen das ab und dann zeige ich dir, welche Siedlung wir als nächstes angehen. Genau, in der nächsten Aufnahme. Oder in einer der nächsten, das weiß ich noch nicht, wie ich lustig bin. Also bauen kommt jetzt dann nur, wie ich lustig bin. Weil ich nämlich aa net weiß, wen ich noch für die, mei, dort hie brauch ich aber, glaub ich, noch a Versorgungsroute. Das muss ich mir nochmal genauer anschauen. Keine Ahnung. Perfekt. Futter. Ja, ich muss das alles noch a bissel umbauen. Das ist alles noch net so, wie ich mir das vorstell. So, wie du siehst. Haben wir schon einiges beinand. Und hier schläft auch schon fast alles. Aber nur wir sind noch unterwegs. Warte mal kurz. Wie schaut's denn da jetzt mit den Siedlungen aus? Warte mal. Werkstätten. Spektakel Island, 23, oh, da müssen wir dann bald einmal was tun. Ui, da haben wir sogar Versorgungsroute hin. Das ist geil. Voll geil. Ah, herrlich. Ja, und hier ist dann unsere nächste Baustelle. Die werden wir dann auch aufbauen. Jetzt schauen wir nur grad. Nö. Ja, müssen sich halt die Railroad und die Minuteman-Siedlung teilen. Das ist mir jetzt aber aa blunzen, offen und ehrlich gesagt. Oder Blunzenkröstel, wurscht, wie du's nennen willst. Ja. Weg damit. Ah, da unten ist ja noch was, genau. Mei, das Artillerieteil hab ich vergessen in der Red Rocket. Lass mich das bitte nicht vergessen, dass wir das auch noch aufstellen müssen. Aber das machen wir dann, wenn wir mehr Siedler in der Galerie haben. Was? Na, das lassen wir noch so. Den Busch tun wir weg. Wenn er geht. Jawohl. Können wir hier die Türen wegtun? Nein. Aber diesen Bullshit. Okay. Runter mit uns, runter mit uns. Ah. Perfekt, genau so. Ah, da könnt ma aa was wegtun. Himmel. Na, geht's ja noch? Na, das Schiff losse mer awwer aa do. Gut, und das nächste Mal mache mer do weiter. Und da hab ich auch schon eine Idee. Dieses Mal werden wir die Siedler etwas früher herlotsen. Und zwar Energie. Da reicht uns ein kleiner Generator, da können wir 1000 Stück bauen. Also, ja, warum auch nicht, gell? Warte mal. Aber irgendwie, wie du siehst, ist hier bereits Schicht im Schacht mit Kollisionsabfrage, wie man heutzutage so schön sagt. So, mögen die Siedler kommen und uns beehren mit guter Laune, mit allem Drum und Dran, was man halt net so braucht im Commonwealth. Schade. Na, das tu ich net weg. Ich will das erhalten. Ich liebe so kleine Hafenabschnitte, die liebe ich. Gut. Na, das is wurscht. Mir is scheißegal. Wer genau schaut, stüht. So, da. Also dann, ich wünsch dir derweil was. Bis zum nächsten Mal und wir machen da das nächste Mal weiter. Ja, genau. Bis zum nächsten Mal. Geiler Ausblick. Baba dabei.